Und Musik gibt es natürlich auch bei uns in der Sendung. Die Whiskey Priests aus Great Britain sind auch bei uns und die werden Funk, nee, nicht Funk, sondern Folk, Folk. Rock machen, genau. Geht gleich los um 17.10 Uhr in der großen Freizeit. Ich liebe euren Partnerlook. Super, ne? Westover übrigens, Westover, nie vergessen. Ich dachte immer, das heißt einfach nur Überziehpulli, aber Westover. Passend zur englischen Musik. Danke und viel Spaß euch beiden. Hallo und herzlich willkommen zur großen Freizeit am Freitag. Ich grüße Sie auch zum Wochenende mit Torquato Tasso, derzeit im Deutschen Theater zu bestaunen. Und heute bei uns in der Sendung, ich freue mich auf Sie, Nina Hoss heute da. In der Gartenzeit geht es heute um den Herbstputz. Also ich habe mit Putzen nicht viel am Sinn, aber dafür haben wir auch Andreas Moderi, unseren Gartenman im Studio. Super Mo. Ja, super Sound gibt es heute aus England von Whiskey Priest. Und wir verraten Ihnen, wo man lecker, lecker Tapas essen kann. Ja, wie Sie dorthin kommen, ist allerdings Ihre Sache, denn Berlin ist ja sehr bekannt für sein, das Baustellenchaos auf den Straßen. Stimmt, wo man gestern noch im Auto durchfahren konnte, da steht heute Durchfahrtverbot. Ich sagte, mit dem Fahrrad ist das echt einfacher. Ja, aber das wird sich ja jetzt auch ändern, denn seit 1. Oktober gelten neue Regeln auch für die Fahrradfahrer. Und da kennt sich wahrscheinlich mittlerweile gar niemand mehr aus, oder? Ja, damit Sie aber den Überblick behalten, haben wir gleich einen Experten für Sie im Studio. Das Zuschauertelefon ist für Sie geschaltet. Für Fragen 0137 3x4998. Ja, welcher Meinung sind Sie? Bringt es noch mehr Chaos auf unsere Straßen, wenn jetzt auch Fahrradfahrer sich diversen Regeln anpassen müssen? Wie sehen die aus? Kennen Sie sich aus damit? Rufen Sie einfach an. Ja, Think Positive, so heißt das neue Album der Whiskey Priests und das ist auch das Motto der britischen Folk-Punk-Band. Ja, und seit über 12 Jahren gibt es die Jungs schon und sie gelten als die aufregendste und innovativste Live-Band schlechthin. Still, jetzt seid ihr noch nicht dran, aber gleich sind sie dran, denn jetzt sind sie bei uns im Studio. Die sind nämlich momentan auf Europa-Tournee und jetzt hören wir uns einen Song an von den Whiskey Priests mit Car Boot Sale. Viel Spaß. I went to the car boot sale at the racecourse one fine June. Had nothing else better to do in a boring afternoon. There were cars and stalls and people obsessed as far as the eye could see. There wasn't a fucking horse inside of the sale of a century. Oh, me lads, you should have seen them cannon. Milled their Elmer Fries with shite with Norris and some cannon. Hanging and fuss and hustle and bustle in search of the Holy Grail. Some books rubbish as other books gold. At the car boot sale. There were people arriving while others were leaving, a lot of them pushing prams. I hope the ones that had just been bought were the unoccupied ones. Amidst the clamour you could hear a man cry, if they're 50 pence, you wouldn't have bothered to look in his box if you had any sense. Oh, me lads, you should have seen them cannon. Milling around my prize with shite with Norris and some cannon. Hanging and fuss and hustle and bustle in search of the Holy Grail. Some folks are wishes on the books gold at the car boot sale. And watches with a history to tell. They might have been worth a fortune if they told the time as well. Broken toys, stumpets, red trinkets, electrical goods of every degree. But they'll work when you get a waste, you'll only guarantee. There was Mr. Softy ice cream next to a burger van from hell. And a corner on top with cookies, but next to people with no sense of smell. I was trying to find one of those backwards bears in baseball caps. Plus, no matter how hard I've looked, I've only seen forward ones in the shops. Oh, me lads, you should have seen them cannon. Hanging and bust and hustle and bustle in search of the Holy Grail. Some folks are wishes for the books gold at the car boot sale.
national lottery. Come along for a grand day out with a shouts and family. Grab a piece of the action of this latest national craze. Run for the score, man, fuckers, you'll all your love from carbon sale. Oh, me lads, they should have seen the cannon. Mill around my prize, my shop, and all his heads of cannon. All right. And it was a hustle, and bustle in search of the holy grail. Some books, some wishes, other books stalled at the carbon sale. The Whiskey Priest Car Boot Sale. I got a present for your right ear, and that's for your left ear. Thank you. Welcome to our show. Thank you. Nice to have you here. Thanks for having us. Ihr seid wahnsinnig beliebt in Holland und Deutschland. Da seid ihr unter den Top 5 der Independent Charts. Seid ihr denn selber auch gerne in Deutschland? Of course. Natürlich. Yeah, das ist wunderbar. Habt ihr schon mal Gelegenheit gehabt, euch so ein bisschen umzugucken hier? Oder mögt ihr nur das deutsche Bier so gerne? Ja. Yeah. Many, many times for the last 10 years. Ganz, ganz oft, zehn letzte Jahre. To the other members of the band, I don't drink now. Ich trinke nicht mehr. Ach, zu viel Bier in Deutschland für 10 Jahre. Euch gibt es seit 12 Jahren, also ihr beide habt ja die Band gegründet. Wie kamt ihr denn bitte auf den Namen Whiskey Priests? The name comes from a book der Name kommt by a from British author called Graham von einem Buch von Graham Greene. Es ist ein sehr bekannter Autor. Einer von seinen Büchern ist ein Buch von Ruhm. Da war ein Charakter. Und sein Name war Whiskey Priest. Der Name kommt von dort. Wir haben so viele Namen, als wir angefangen haben, aber wir haben uns dann entscheiden müssen, als wir unser erstes Konzert hatten. So haben wir diesen Namen. Das ist von meinem Buch von Graham Greene. Ich gerne so ein bisschen einen Hang zur Literatur, weil das Album Think Positive, da sind ja auch ein paar Songs drauf, die eigentlich für ein Bühnenstück geschrieben wurden. Aber das ist noch nicht aufgeführt worden, oder? When it's finished. um was geht's da? It was a play that das ist ein Theater, das Gary und ich angefangen haben zu schreiben und zu schreiben einige der Songs. Es ist an halbem Weg fertig zu sein. Wir arbeiten zusammen an beiden Sachen. Eines Tages wird es fertig sein. Dankeschön, dass ihr hier wart. Am Ende der Sendung hören wir noch einen Song von euch. Und heute Abend um 21 Uhr treten die Jungs in der Wabe auf. Und wir haben was für sie, denn wir verlosen 3x2 Eintrittskarten. Und das ist nicht genug, denn die ersten 3 Anrufer gewinnen jeweils 2 Karten und eine CD. Das ist eine super limitierte Auflage. Da gibt es nur 1000 Stück davon und sie wird erst ab morgen wird sie erst verkauft bzw. verschenkt. Sie haben also gar keine Möglichkeit, sonst an diese CD ranzukommen. Aber wenn Sie bei uns anrufen, gewinnen Sie eben eine dieser 3 CDs, die wir für Sie haben und 2 Karten. Marlene Dietrich, die Comedian, Harmonist Karl Wakers, Martha Eggert, Stefan Zweig, die Helden und Heldinnen von damals, sie sind wieder da. Und für alle Zuschauer gibt es jetzt nochmal Musik von den Whiskey Priests, und zwar Side by Side. Wir wünschen Ihnen ein wunderschönes Wochenende. Seien Sie am Montag wieder mit dabei. Machen Sie es gut. Tschüss. Tschüss. Mother closed the curtains, kissed me on the brow. Wish me good night and God bless before you go. Eyes full of pride for each little child. Where did it all go? Where did it all go? Blood on our noses, blood on our knees, but flowing thicker than water in our veins. Fighting with each other, then fighting for each other. Where did it all go? Where did it all go? Side by side we will fight.
Europa might. From despair our hope will rise. Stand off all side by side. Together we will survive. Doubling our trouble, we can double our score. Turn our differences around with a passion shared. Two is better than one. The battle still goes on, the battle still goes on. Side by side we will fight. Believe our strength, truth our might. From despair our hope will rise. Stand up all side by side. Together we will survive. Side by side we will fight. Believe our strength, truth our might. From despair our hope will rise. Stand up all side by side. Together we will survive.